Schön, dass ihr mir wieder einmal zuschaut und zuhört. In diesem Corona-Jahr werden wir nach längerer Zeit wieder einmal ein paar Urlaubstage am Plattensee verbringen, am Balaton, um euch einen kleinen Eindruck von diesem ungarischen Meer zu vermitteln. Gibt es auf diesem Video ein paar Gedichte von mir, Fotos, einen kleinen Film und auch ein wenig ungarische Musik. Die Weide. Auf der Veranda über dem See verstellt mir die Weide den Blick in die glatte, milchweiße Weite. Ihre Form nachzeichnend erscheint mir das wuschelige Gewirr des ungarischen Hirtenhundes. Blattfäden haaren in Schilf. Dunkel greifen Trauersträhnen schimmernd in das lichte Grün. Aus der Weide gleitet sanft weiß ein Segelboot, lautlos zieht's davon, still am See vorüber. Boot aus der Weide, Weide am See, See in der Stille, gleißender Himmel. Segeln. Vom Schub des Windes getrieben, von Welle zu Welle geschaukelt. Die sanften Hügel der Kapelle, die Weinberge. Am seidenen Faden gleitet besänftigt die Seele ins Gleichgewicht. Siesta. Zur Mittagszeit ruhen sogar die Libellen, paaren sich verschämt wie Segel im Wind. Kaum merklich gleiten über die Schilfhalme die Lüfte, verschleiern die Bläue zarte Fäden aus Chiffon. Gewitter am See. Böller künden drohend Unheil. Doch noch bleibt Zeit. Ängstliche Segler gleiten geschwind in den schützenden Hafen und wagemutige nutzen die knatternde Brise zu letzten windschnellen Turns. Plötzlich sinkt die Luft bleiern in sich zusammen. Schwer steht das Wasser, schwarzbreiig zwischen Himmel und Schilf. Unbeweglich duckt sich die Landschaft vor der himmelhauchtürmenden Wolkenwand. Weit im Süden versinkt dumpf das Ufer im See. Von Norden zerschneidet ein letzter Lichtstreifen den Himmel und trennt die Welten, bis die Schwärze hinüberleckt und die Welt mit Leere erstickt. Fern zacken erste Blitze. Lotrecht in das zerzauste Grau. Donner bellen sich näher. Zwischen zischende Feuerstrahlen und rollendes Grollen passt kaum noch ein Atemzug. Über gepeitschte Pappeln hin quält sich westwärts das Wettergehänge. Regenschwaden peitschen ins stöhnend geduckte Schilf, drücken die wogenden Halme hinab und biegen sie windwärts. Das Gefieder der Pappeln ergießt sich verzweifelt dem Sturm.
schlingt seine Fahnen ums Zentrum der Nacht. Schutz suchen Menschen unter den sanft geneigten Dächern, hinter den perlenden Schnüren von Nässe, eng aneinander gekuschelt, vollgesogen mit der Sonne des Tages, lauschen sie angstvoll mit weit offenen Augen in den nächtlichen Nachmittag. Unendlich langsam verläuft sich das Grollen in die grau-blasse Weite. Wenn schließlich die Wiesen und Felder sich vollgesogen haben und das Wasser sich talwärts auf die Asphaltstraßen ergießt, atmet der Tag auf und füllt sich von Neuem mit Licht.